Es gibt einen Blooper. Wenn dein Kollege irgendwie lieb versucht zu sagen, dass er keinen Bock auf die Person hat, die gerade vorbeiläuft. Mann, stört mich. Wenn du schon so viel Mal Brüder gesagt hast, dass du dich fragen musst, ob du es überhaupt richtig sagst. Und ich. Brüder. Brüder? Ah, genau. Ich weiß gar nicht, was sagen, ehrlich gesagt. Ich bin da. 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 Wenn du eine gefühlte halbe Stunde lang versuchst zu erklären, wo dein Kollege stehen sollte. Also, warte, lauf mal füre. Und ich sag dir, wo du im Bild bist und wo nicht. Und du dann merkst, dass er eigentlich auf der komplett anderen Seite müsste stehen. Und es muss von rechts nach links, das heißt, du musst den ganzen Scheiß von oben machen. Und du aber nach einiger Zeit merkst, dass es am Anfang eigentlich doch richtig gewesen wäre. Du musst ihn ja runterziehen. Er kommt von rechts nach links. Wenn niemand eine Ahnung vom Skript hat. Musst du etwas sagen? Skript. Wenn dein Schrank einfach das hässlichste Geräusch auf der Welt macht. Oh, nein. Nein. Wenn beide nach einem Tag Film einfach komplett durch sind. Drei, zwei. Wenn die Schlussszene so aussieht, als ob sie am Streiten wären. Es sieht aus, als ob sie einen Streit hätten. Wenn dein Autofokus wieder mal on fleek ist. Autofokus. Nein, ist irgendwie nicht mehr fokussiert. Die Kamera zeigt gerade an, kannst du, dass mein Gesicht da unten ist. Jetzt ist nicht mehr fokussiert! Wenn es dein Kollege ein bisschen übertreibt. Das sind Design-Elemente. Das willst du nicht machen. Es ist so machen. Ja, einfach ohne. Wenn dein Niveau schon so tief gesunken ist, dass du mit einer Kuh redest. Hoi Kuh. Wenn dein Kollege im Hintergrund heimlich seine Posen übt. Okay. Hast du gerade deine Pose gegeben? Ja. Jetzt renne ich so weg, die Karre sind schwul. Wenn es dein Kollege schon wieder ein bisschen übertreibt. Weißt mal, Wenn der Move noch nicht ganz funktioniert. Such mal das. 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 Nice job! Wenn sich das Horrormonster zuerst natürlich noch stylen muss. Und jetzt verschwinde ich mit einem mega überzeugenden Zaubertrick. Soll ich einen Zaubertrick machen?